Hallo, meine lieben Zuschauer, meine lieben Abonnenten, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich freue mich sehr, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Und heute zeige ich euch mal wieder was ganz Einfaches. Und zwar sind das Milchmädchenbällchen oder Milchmädchenkräppelchen, ähm, ganz ohne Hefe. Und ihr müsst nicht unbedingt Milchmädchen nehmen. Ihr könnt jede gezuckerte Kondensmilch verwenden, die es äh, zu kaufen gibt. Milchmädchen ist einfach schnell gesagt und auch schnell geschrieben. Und wir starten einfach mal. Hier sind die Zutaten, die für dieses Rezept benötigt werden. Als erstes 190 Gramm gezuckerte Kondensmilch mit zwei Eiern gut verrühren. Und das geht am besten mit einem Handmixer. Man muss die Zutaten jetzt auch nicht schaumig schlagen. Man muss sie einfach nur gut miteinander vermengen. Und die Masse wird dann eher flüssig. Klar schäumt sie ein bisschen, aber das ist überhaupt nicht wichtig. Dann das Mehl und ein Teelöffel Backpulver vermischen und in die Schüssel sieben und alle Zutaten dann zu einem Teig verkneten. Ich habe ganz genau 300 Gramm Mehl verwendet. Ihr könnt auch etwas weniger Mehl nehmen. Die Menge des Mehls hängt von der gewünschten Konsistenz der Bällchen ab. Je weniger Mehl, desto matschiger ist der Teig, aber dafür werden die Bällchen sehr weich und sehr fluffig. Allerdings kann man dann den Teig nicht mit den Händen zu Bällchen formen. Das müsste man dann mit Hilfe von zwei Löffeln machen. Ich wollte eher kompakte Bällchen backen, wobei die auch sehr weich sind, aber halt ein bisschen fester und auch sehr rund. Deswegen habe ich mich für die maximale Mehlmenge entschieden, aber das ist ja Geschmackssache. Beim Kneten klebt dieser Teig etwas. Und Später dann beim Bällchen machen gar nicht und das zeige ich euch auch noch mal. Sobald der Teig fertig ist, kann man auch sofort die Bällchen bzw. die Kräppelchen formen und parallel auch etwas Öl zum Ausbacken in einem Topf erhitzen. Und die Bällchen sollten nicht größer als eine Walnuss sein. Es ist einfach so, dass äh, je größer die Kräppelchen sind, desto länger muss man sie ausbacken und desto dunkler werden sie dann auch. Und hier nochmal der Händetest, wie auch schon angekündigt. Hier könnt ihr nochmal sehen, dass der Teig beim Bällchenformen überhaupt nicht klebt, dass die Hände auch wirklich sauber bleiben. Sobald das Öl heiß genug ist, gebe ich dann die Kräppelchen ins Öl. Natürlich nicht alle auf einmal, die werden ja beim Ausbacken etwas größer. Die optimale Temperatur liegt zwischen 160 und 170 Grad. Ich mache das allerdings nach Gefühl. Die Kräppelchen drehen sich normalerweise von selbst. Das kann man hier im Video auch ganz gut erkennen. Dennoch sollte man aufpassen, dass die nicht zu dunkel werden oder einfach mal kontrollieren, ob man nicht nachhelfen muss. Wenn die Kräppelchen fertig gebacken sind, nehme ich sie mit einem Schaumlöffel heraus und lasse sie dann auf Küchenpapier abtropfen. Und sobald sie etwas abgekühlt sind, bestäube ich sie mit etwas Puderzucker. So schmecken sie mir am besten. Aber sie schmecken auch ohne Puderzucker ganz gut, sind auch allgemein nicht zu süß. Und das Beste ist, sie sind ja ganz schnell gezaubert und das nur aus vier Zutaten. Ja, und das war's auch schon. Das war mein Video für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Viel Spaß beim Nachmachen und bis zum nächsten Mal. Bis dann!